COHOG Und riechen Sie den Rauch, der Sie an Ihren toten Alkoholiker-Stiefvater erinnert, den Sie nicht zurück wollen, aber trotzdem vermissen. Ruhe in Frieden, Keen. Vergessen Sie, welche Dose Ihr Argenbecher ist. Und wann immer Sie Bock haben, brüllen Sie rassistisches Zeug. Sie werden nicht der Dickste dort sein. Und falls doch, ziehen Sie das Shirt aus. Machen Sie ein Foto mit Tila Tequila und rauchen Sie eine Zigarette mit ihr. Spritzen Sie Limo auf jemanden. Schlagen Sie ein Baby. Rauchen Sie drinnen. Laute Trucks, Waffen, alles im Kongresszentrum COHOG. Also hebt euch eure Fürze auf bis Sonntag. Sonntag, Sonntag. Fürze.